Habe die Ehre und tschüss, widder zu Minecraft. Mach ich gleich mal wieder die Musik ein bissel lauter, sofern sie überhaupt lauter wird. Wir machen mal an der XP-Farm heit weiter, dass wir die endlich mal anschauen können, ohne dass wir uns denken so, Alter, jetzt wird's mal Zeit, dass die fertig wird. Da die eigentlich ja funktionieren soll, ja dauerhaft. Wir das aber noch nie ausprobieren haben können. Weil wir immer am irgendwas umbauen haben oder so. Deswegen machen wir da jetzt weiter. Ich darf jetzt gleich mal alle drei, warte mal. Einen Moment. Also, ganz ehrlich. Nur weil ich das in der Hand hab, heißt nicht, dass ich das auch bauen möcht. Immer. Mal nebenbei. Nebenbei. So, jetzt bauen wir erstmal von oben bis unten alle drei Blöcke da ab, die wo im Eck han. Ist da eh nicht so hoch. Aber und das haben wir dann auch ziemlich schnell. Ja, ich denk mal, das Klo sollt demnächst dann auch im Keller fertig sein. Im Ofen drin. Deswegen müssen wir das dann später dann wieder holen. Dass wir bis nach oben das Glas dann fertig kriegen. Einmal da noch. Auf Höhe von Ding ist der Treppen. Müssen wir natürlich erstmal einer da. Das ganze Ding da. Dass wir da gewappnet sind dafür. Genau. Dann können wir da das abbauen. Das brauchen wir dann vorerst nicht mehr. Das brauchen wir noch, das brauchen wir noch, dass wir diese Reihe aufbauen können. Genau, und dann kommt diese paar Dinger da weg. Da, wo es noch nicht passt. Und dann. Ah, Alter. Bin das so blöd, hey. Ja, der Zaun hier. Hab ich wieder nicht nachdenkt und hab wieder zu schnell gebaut. Das gehört natürlich her. Ist ja logisch. Gehört natürlich das hier. Gut, jetzt haben wir keinen Zaun, keine Mauer mehr dabei. Aber da haben wir die dabei und können wir sogar weitermachen. Bam, bam. Ja, also jetzt ist dann doch schon, jetzt haben wir schon bei 170 oder so, ich weiß grad gar nicht. Aber ich find's trotzdem jetzt schon krass. Wir haben jetzt die zweite Lagerebene größtenteils schon fertig eigentlich. Da müssen wir bloß die Farm im Keller noch optimieren, dass der Ofen halt auch dauerhaft laufen kann. Aber ich hätt nicht gedacht, dass das irgendwann mal so krass wird einfach. Das hätt ich echt nicht gemeint. Schon echt brutal, was aus dem Ganzen da jetzt geworden ist. Auch nochmal Hallo an alle neue Leute, die wo zuschauen. Schön, dass ihr da seid. Dürft gerne Kommentare schreiben, wenn euch irgendwie was Spielmäßiges, wenn ihr irgendwas gern sehen möchtet. Spielvorschläge sind immer gern gesehen. Entscheiden tu ich ja dann trotzdem immer noch selber, was ich spiele, aber manchmal ist es einfach ganz interessant, so mal so ein bisschen Input von Menschen zu haben, weil man kann ja nicht immer alle Spiele auf dem Radar haben. Ich darf jetzt mal schnell kurz in den Keller runtergehen. Dass man im Keller mal so zwei, drei Stacks Glas abholt. Die wo wir eventuell schon holen können. Das war nämlich vielleicht sogar was. Und dann gehen wir wieder auf und gehen wir weiter. Und gehen wir weiter mit der ganzen Gaudi. Gut. Aber mir ist also noch was eingefallen. So, eigentlich kann ma ja, da mal, wenn ma unser Baumfarm irgendwann mal bauen, ma könnte dann die Kohle um einiges einfacher automatisieren. Find ich. Du kannst ja dann e Kohlefarm bauen und Kohle brennt ja viel länger. Also. Warum? Ah. Jetzt weiß ich warum. Oh, es fehlt doch Eimer. Warum fehlt da Eimer? Warum fehlt da Eimer? Da is irgendwo der Eimer net eingerutscht. Wenn ich das richtig seh. Oder er is noch irgendwo im Trichter gefangen, ja, da. Okay. Ja. Flaschenhals is der Hopper-Duct. Die, wo ma eigentlich nur ganz e Farm braucht. Aber kannst du jetzt net ändern. Mache ma das mal da oben. Dann dun ma so mache. Gut. Das dun ma dann oben in die Kiste. Und ich glaub, dass ma jetzt dann wirklich mal genügend Kupfer haben. Also glaub ich jetzt mal. So, jetzt haben ma drei Stacks. Drei Stacks Glas. So e bissel Farm da unten. Das is schon nice. Ja, prinzipiell kannst du ja dann sagen, so, jo, ich möcht den Ofe dann wieder automatisch an. Hallo? Da wollt ich net hin. Da wollt ich, nein, nein, halt, ich wollt doch, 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 ich wollt da uff. Ich bin bloß e bissel doof heut. Prinzipiell, was ich eigentlich sagen wollt, könnte man dann ja. Oh, Kacke. Man kann dann natürlich alle, also den Ofen auch wieder ans Lager anschließen ohne Dingens. Weil dann kannst du das automatisch wieder einsortieren. Muss jetzt nochmal selber schauen wegen dem Einsortieren. Oh, ich find das immer noch so e bissel creepy, wenn man da uffgeht. Oh, wir haben bloß noch 14 Treppen. Wir haben bloß noch 14 Treppen. Is spät. So. Also ich hoff, dass das so genauso funktioniert. Ich hab eigentlich gemeint, dass das leicht reichen könnte, wenn man's so macht, wie's jetzt is. Aber anscheinend müsst ma wirklich alles komplett zu haben, dass nichts mehr raus kann. Da, wo is jetzt das? Das. Na, das war uns zu weit. Das. Für was hab ich das? Ich will den abbauen. Den einen wollt ich abbauen. Nicht mehr, nicht weniger. Deswegen war's sehr praktisch, wenn es einfach sneakbar war. Jetzt weiß ich wieder nimmer, wie viel dass ich ufffüttern muss. So dumm einfach. Also mal gucken. Ja, und jetzt wird's natürlich auch wieder Nacht. Wenn wir jetzt wieder die ganze Zeit verschissen haben. Wegen so einem Kack, Alter. Druck da her. Ey, jetzt hab ich grad gemeint, ey. Okay. Einmal das bitte machen. So, dala. Des brauchen ma do, des brauchen ma aa. Okay. Kann ma jetzt vielleicht. Hallo. Kann ma jetzt dann vielleicht mal. Jetzt. Okay, dann pennen ma jetzt, dann kennen ma endlich weitermachen, do wo ma weitermachen wollten. Brauchst gar net machen, dass du zum Schiffe anfangst. Brauchst du gar net machen. So, en Snack wegsnacken. Gehn ma do hinauf. Ja, do spält jetzt schon e bissel die Angst an mir wieder. Dass du irgendwie sagst, oh na, ich hab jetzt wieder abgebaut. Do spält dann schon ganz kurz die Angst mit. Is echt aa traurig, ne? Do fallt mir aber aa grad auf, ich kann ja net do en Block hiesetzen. Des ändert ja nix dra. Wenn ich des bloß unmöglich mach, dann kann se do halt einfach net hiedroppen. Aber muss des kennen? Glaub net, oder? Es muss doch net do hiedroppen kennen, dass es funktioniert. Weil do is ja ko Block do, wo's Ding is. Ah, shady. Zugehört hier. So, do, do. Do, do, do. Do. Südele. Do, do, do. Gut, dann haben ma des nächste Eck fertig. Des heißt, mir kennen des do. Ah, cool, haben ma natürlich jetzt zwei aufgebaut. Jetzt haben ma einiges zwei vorerst mal. Wenigstens kennen ma des kontrolliert aa irgendwie abbauen. Aa wenn's unkontrolliert kontrolliert is, aber besser als wie gar net. Also die Möglichkeit zum Sneaken war halt noch on top zu dem Gerüst einfach immer nur mega geil, ne? War einfach viel besser. So. Also, meine Logik folgt dem, es kann do ja genauso nix außerdroppen. Ob jetzt do des so ausschaut oder so, des is ja dann wurscht. Des is ja eher dafür gedacht, dass ma do Sachen vernichten kann, die Lava. Deswegen werden ma des dann do aa noch bauen. Früher oder später. Do müssen ma jetzt aber erst mal bei die. Oh, hey. Jetzt mach ich mal, dann mach ich jetzt erst do weiter. Jetzt is mir do wieder net weiter do lasst, dann mach ich natürlich so weiter. So, des Problem is halt, da mir do natürlich jetzt Glas brauchen eigentlich, macht's jetzt net so viel Sinn, oder? Wenn ma do jetzt halt, oh nee, also, sollen ma Glas do setzen oder net? Weil, ich tät jetzt schon fast. Aber des is genau des, du brauchst zwo Stacks Treppen und e Stack, e Stack Mauer, um des genauso zu machen und net anders. Aber hey. So. Gut, dann hammer dieses Ding fertig. Also werren auf alle Fälle früher oder später nit nur Glas da in der Mitte haben, weil das einfach nit so nice ausschaut. Und das werren mer dann so ähnlich mache wie unten irgendwie verziert oder so. Aber das Glas bleibt halt dann da innen und es wird nit nach außen gesetzt. Weil das is ja auf der gleichen Ebene. Das gehört ja dann auch noch verziert, mehr oder weniger. Da kommt die so her, so, bam. Und da dann die so. Das kommt dann da umher. Und da kommt dann, glaub ich, nochmal so Treppen auf oder so. Falsch gesetzt, sorry. Da kommt er dann nochmal, ich glaub, so. Na. So war's nit. Anders war's, nach oben halt. So. Kommt dann Doppeltreppen, glaub ich. Und dann is das so absatzmäßig oder so. Also, das wird dann schon irgendwie. Gut. Dann gehen mer wieder da rüber. Wieso fehlen mir eigentlich alle? Wieso fehlen mir eigentlich alle? Also Gerüste, mein ich jetzt. Wieso fehlen mir jetzt Gerüste? Man muss nit alles verstehen. Manchmal is es einfach gut, wenn man einfach macht, was man mache wollt. So. Wir werren wieder Treppen brauche. Bevor ich da jetzt lang hin, her und bla tue, gehen mer gleich so auf. Sofern ich's hiekrieg. Echt. Merkt man, ich spiel zur Zeit nimmer so viel Minecraft da. Ich bin so doof manchmal, also wirklich. Da frag ich mich wirklich. Ob ich überhaupt so in der Lage bin, das so zu machen. So. Also prinzipiell kann man da ja auch reinhupfen, aber ich bin einfach anscheinend zu doof dafür, das zum Realisieren. Dass da ja auch noch der Weg is. Bam. Bam, bam. Bam, bam. Bam, bam, bam. So, so. So, so. Gut. Immer weiter, immer weiter. Ich bin mal gespannt, wie lang uns das Glas reicht, weil ich hab jetzt, glaub ich, 23 oder 24 Stacks Sand geholt gehabt. Weil ich das eigentlich so nebenbei jetzt mal machen wollt, aber dann hab ich mir gedacht, so, jo, Alter, wir haben das miteinander angefangen, also machen wir's miteinander fertig. Wir möchten immer wieder ein bissel was von der Umgebung sehen. Und ja. Gibt halt auch. Hä? Wieso is denn da jetzt zu wenig herum, Alter? Ey, das gibt's ja nicht, hey. Muss ich schon unterm Bauen da dazu bauen? Das gibt's ja nicht. Ja gut, dann so und so. Gut, dann is das Eck is jetzt komplett fertig. Das is schon mal, also das is mal mega krass. Das is das erste Eck überhaupt, was fertig is. Also schon mal sehr gut. Dem her können wir jetzt endlich mal bei der nächsten Seite weitermachen. Ja, is momentan ein bissel trocken, aber mein Gott, was möchtest machen? So is das halt immer unten im Keller Stor abklöppeln, dann is das auch so. Aber wir können natürlich dann besser überlegen, was wir so als nächstes machen. Und wo uns die nächste Reise hinführt. Und wo uns die ganze Reise da hinführt. Aber ich find, dass das jetzt halt einfach mal gemacht gehört. Dass mal das abgeschlossen is. Wenn einmal Glas drin is, dann können wir dann endlich Ding machen und dann können wir einmal da irgendwie eine Plattform aufbauen oder so. Dem her. Oh, Hey, da kannst schun widder kotzen. Dann müssen mer mol schauen, wo da widder die Endermans widder sich stucken. Schun witzig nur, dass die da überall aufhängen dra. So, geht's da hinauf? Außerdem geht's eh pro Seiten wird's gefühlt eh immer schneller. Dem her. Das is normal nimmer das Problem da. So, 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 so. So, so, so. Oh nee, das war falsch. So, so. So, so, so. Ja. Okay. Kannst du mol schreiben, wie findest du das, dass jetzt mehr lauft, aber wenn jetzt zum Beispiel Dishonored mit Altersbeschränkung is? Aber ich kann halt schlecht das Spiel, das ab 18 is, ohne Altersbeschränkung freigeben. Am Schluss hab ich da irgendwann das Problem und dann schreiben mer einfach ins Gebirg. Da hab ich jetzt net so Bock drauf. Dem her, gibt schlimmere Sachen. Im Normalfall bist du ja angemeldet auf YouTube und bist da so alt, dass du so Sachen anschaust. Und wenn net, dann halt net. Also, gibt schun schlimmere Sachen. Und wenn ich's mir unbedingt anschauen möcht, wo ich net 18 bin, dann is halt so. Aber ich werd das jetzt net zur Verfügung stellen für Minderjährige. Und es is widder Nacht. Jedes Mal 100-mal Nacht, hey. Da merkst du erst mal widder, wie schnell Tag und Nacht sich da wechselt, gell. Da is noch mehr. Natürlich super. Das fällt mir grad auf, mir hätt mer's halt einfach abbauen können, gell. Ich hab's natürlich net abgebaut, weil ich doof bin. Oh, das Liedl muss ich mal weiterschalten. So, ich bin einmal gespannt, ob das jetzt insgesamt dann wirklich besser lauft. Ich hoff, dass das reicht vom Ding her. Von der Höhe, weil eigentlich möcht ich net noch mehr Kaktus-Ding herbauen. Ich hab schun das Gefühl, dass das schun so ein bissel viel Rechenleistung braucht, da das Ganze. Deswegen hab ich's ja, eigentlich is das Bambus-Ding unten 90 Prozent von der Zeit abgeschalten. Aus dem Grund, weil ich net möcht, dass das die ganze Zeit lauft. Und da is ja so viel zwischengespeichert an Bambus da. Prinzipiell, eigentlich hätt ma das an der Kiste anschließen müssen, da wo ma jetzt drinnen das abdern, wenn du das brauchst, aber dass ich da jetzt eine Leitung umleg und vor allem, ich muss halt dann von herum die Leitung umlegen und das is dann auch so ein Gschieß einfach. Man hätt einfach eine Bambusfarm bauen müssen und von der Bambusfarm lauft das irgendwo hin zentral und net so, ah ja, da machen ma mal das. Da hab ich halt wieder net, da hab ich's Hirn wieder mal net so eingeschalten, wie ma's eigentlich einschaltet, aber muss halt auch mal geben, gell. Dafür schaut die Farm gut aus. Bim, bim. Und wieder falsch gebaut. Schön. Schön, schön, schön. So. Ich find's trotzdem krass, wie das ausschaut, gell? Das is so krass einfach. Jetzt fällt mir grad auf, wir müssen da drüben das Eck noch abbauen. Und dort vorn, wo der Eingang is, eigentlich müsst ma einen Eingang umbauen. Das is auch so was. Also wenn ma die Ecken, die anderen Ecken fertig haben, also die Eck da drüben und so, dann müssen ma auf alle Fälle den Eingang umbauen. Dass ma da mal wieder was Gescheites stehen haben. Net so irgendwie so Larifari-Ding. Nee, jetzt reicht's mir mal ein paar Dinger net. Ne, jetzt reicht's mir ein paar Dinger net. Gott, das schlimmere Sachen gibt als wie da net. Hey, müssen wir abbauen. Als wie an Steinschneider net dabei haben, weil nur, also Treppen war schwieriger oder es ist net so sinnvoll, selber zum Craften. Aber bei Mauern verlierst du wenigstens koi Blöcke, was bei Treppen dann schon tust. Oh, das ist schon crazy, ne? Vor allem, wie hoch das einfach ist. Das ist, was mich so fasziniert da. Ja, das Eck müssen wir machen. Aber ich dät jetzt ehrlich gesagt erstmal von da anfangen. Einfach weil wir's auch können. Nehmen wir erstmal das Deck auf. Und die Gerüste han dann einfach, die han einfach so richtig, richtig praktisch für das, was man, wenn man irgendwie so irgendwo auf möcht und da mal schnell, ah, da muss ich noch kurz. Und ja, natürlich ist jetzt da die Seiten, da wo man net mal schnell so hin kann. Aber dafür kommen wir da fast ganz auf jetzt grad. Weil wir da schon relativ weit aufgebaut. Oder hab ich da schon ganz auf? Nein, da hab ich noch net ganz aufgebaut. Weil wir da schon fast ganz aufgebaut haben. So wie wir's wollten. Ich hab da drüben angefangen, dann hab ich das net fertig gemacht. Okay. Aber ich glaub, dass da die 10 Mauern sogar langen könnten. Natürlich top. Und dann bauen wir erstmal falsch. So. Bäm, bäm, bäm. So, dann bauen wir das da wieder ab. Oh, da sieht man erstmal, wie die Linie da umgeht, gell? Das sieht man auf der Karten fast, das sieht man auf der Karten gar net. Das fällt mir grad auf. Das ist ja mal was. Ich weiß immer noch net, was wir da drüben hinbauen sollen. Das ist wirklich ganz schlimm. Da müssen wir auf alle Fälle Glas hinmachen. Bäm, bäm, bäm. So. Perfekto. Dann bauen wir das in der Mitte da ab. Das, wo wir eigentlich mal anders gedacht haben, aber ich bau's jetzt lieber so, wie ich möcht. Oh, I hate it. I hate it so much. So, erstmal da das Deck auf. Und ja, ich weiß, das dauert so ewig, bis wir da oben han. Aber ich sag euch eins, ihr seht erst in der nächsten Folge, wie ich da oben bin, und dann geht's da oben gleich weiter. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, wir sehen uns morgen. Habe die Ehre.